Letzte Woche hat dich ein Mensch, den du liebst, etwas völlig Harmloses gefragt und du bist ausgerastet, wegen absolut nichts. Und das Verstörende war nicht der kurze Ausbruch. Es war der Moment danach. Du hattest nicht mal mehr die Kraft, dich schlecht zu fühlen, kein schlechtes Gewissen, keine Reue, einfach nur Leere. Und irgendwo tief in dir hat eine leise Stimme gesagt, hier stimmt etwas nicht. Genau da beginnt das, worüber wir heute reden. Emotionale Erschöpfung. Und ich sage dir gleich zu Anfang etwas Unbequemes. Das ist keine Frage von zu wenig Schlaf. Du kannst 10 Stunden wegdämmern und trotzdem mit diesem Loch im Bauch wieder aufwachen. Am Ende dieses Videos verstehst du, warum dein Nervensystem irgendwann selbst den Stecker zieht, warum es ausgerechnet die einfühlsamsten Menschen am härtesten erwischt und warum dieses Gefühl von nichts in Wahrheit ein Schutzprogramm ist, das die Kontrolle über dich übernommen hat. Aber fangen wir da an, wo fast alle falsch abbiegen. Die meisten glauben, Erschöpfung sei ein reines Energieproblem, zu wenig Sprit im Tank. Aber emotionale Erschöpfung tickt völlig anders. Denk an ein Handy, das nicht leer ist, sondern heiß gelaufen. Der Akku zeigt 60% und trotzdem wird plötzlich alles zäh und langsam. Es drosselt sich selbst, um sich zu schützen. Nicht, weil der Strom fehlt, sondern weil viel zu lange viel zu viel auf einmal lief. Genau das passiert mit dir. Dein Problem ist nicht der leere Tank. Es ist ein System, das seit Wochen im roten Bereich glüht und anfängt, sich herunterzuregeln. Und was läuft da heiß? Nicht deine Muskeln. Es ist der Teil von dir, der ununterbrochen die Stimmung im Raum abtastet. Dein Gehirn betreibt einen unsichtbaren Sicherheitsdienst. Der scannt pausenlos Gesichter, Tonfall, kleine Pausen im Gespräch. Ist alles okay? Liegt da Ärger in der Luft? Muss ich gleich reagieren? Fachleute nennen dieses ständige Hintergrundscannen Neurozeption. Dein innerer Wächter macht das vollautomatisch, ob du willst oder nicht, vom Aufwachen bis zum Einschlafen. Und dieser Wächter ist schneller als dein Verstand. Bevor du bewusst denkst, der guckt komisch, hat dein Körper längst reagiert. Puls hoch, Schultern hoch, Magen eng. Ein Beispiel, das du sofort kennst. Du schreibst deinem Chef eine Nachricht und er antwortet nur mit einem knappen Okay. Kein böses Wort drin und trotzdem kippt dein ganzer Nachmittag. Dein Wächter hat in diesem einen Wort eine Bedrohung gewittert und Alarm geschlagen. Sachlich ist nichts passiert. Dein Körper aber steckt schon mitten in einer Stressreaktion. Bei einem entspannten Kaffee mit einem ruhigen Freund kostet dieser Wächter fast nichts. Aber in einem vollen Büro, in einer angespannten Familie, in einem Job mit ständigem Kundenkontakt läuft er auf Hochtouren. Und er darf sich nie hinsetzen. Kein Feierabend, keine Ablösung. Stell dir einen Türsteher vor, der seit 3 Jahren durchgehend steht und auf eine Pause wartet, die einfach nicht kommt. Und jetzt leg noch eine zweite Ebene obendrauf. Du scannst nicht nur, du spielst auch. Du setzt im Meeting ein interessiertes Gesicht auf, obwohl du innerlich längst woanders bist. Du sagst, mir geht's gut, während in dir gleichzeitig 3 Baustellen brennen. Diese kleine Lücke zwischen dem, was du zeigst, und dem, was du wirklich fühlst, klingt harmlos. Aber sie kostet jedes einzelne Mal ein bisschen Kraft. Und du machst das nicht einmal am Tag, sondern vielleicht 50 Mal. An der Kasse, im Chat, beim Abendessen. Keiner dieser Momente ruiniert dich. Aber zusammen sind sie wie ein Wasserhahn, der nie ganz zugeht. Tropfen für Tropfen, bis der Vorrat weg ist, ohne dass du je einen großen Verbrauch bemerkt hast. Aber es gibt eine Sorte Mensch, bei der dieser Wächter noch eine komplette Extraschicht aufgebrummt bekommt. Und die brennt dadurch doppelt so schnell durch. Manche Menschen spüren nicht nur ihre eigenen Gefühle, sondern saugen die der anderen gleich mit auf, wie ein Schwamm, den man in fremdes Wasser legt. Das ist keine Einbildung. Forscher sprechen von emotionaler Ansteckung. Gefühle springen über, ähnlich wie ein Gähnen, das durch einen ganzen Raum wandert, ohne dass jemand es steuert. Unser Gehirn hat Zellen, die das Erleben anderer in uns nachklingen lassen. Bei manchen Menschen sind diese Antennen einfach weiter aufgedreht als beim Durchschnitt. Kommt dein Kollege schlecht gelaunt rein, kippt deine Stimmung mit.
Ist deine Freundin am Boden, schleppst du ihre Verzweiflung abends mit nach Hause, als wäre es deine eigene. Das ist eigentlich eine Gabe. Menschen fühlen sich in deiner Nähe verstanden, weil du wirklich mitschwingst. Nur läuft dieser Austausch bei dir fast immer in genau eine Richtung. Alle laden bei dir ab. Du hältst, du trägst, du beruhigst. Du bist der Mensch, den man um 2 Uhr nachts anrufen kann. Und du gehst auch ran. Und wenn du selbst mal am Ende bist, funktionierst du trotzdem weiter, weil du irgendwann gelernt hast, dass für dich niemand einspringt. Von außen sieht das nach Stärke aus. In Wahrheit lädst du jeden Tag fremdes Gewicht auf einen Rücken, der längst durchhängt. Und keiner merkt es, weil du nie zusammenbrichst, wo jemand zuschaut. Und irgendwann macht dieser überladene Rücken etwas, das dich zutiefst erschreckt. Er hört einfach auf zu fühlen. Und das ist weit gefährlicher, als es klingt. Vielleicht kennst du diesen Zustand schon. Nichts tut mehr richtig weh, aber nichts macht auch mehr Freude. Alles fühlt sich an wie hinter einer dicken Glasscheibe. Das ist kein Zufall und erst recht keine Charakterschwäche. Das ist ein uralter Notfallmodus deines Nervensystems. Und um ihn zu verstehen, machen wir kurz einen Umweg über ein Tier. Wenn ein Opossum in Todesangst gerät und nicht mehr fliehen kann, kippt sein ganzes System um. Es stellt sich tot. Herzschlag runter, Gefühl runter, komplett abschalten. Dieser Todstellreflex steckt auch in dir. Wenn dein System über Monate keinen Ausweg aus der Dauerbelastung findet, greift es zur letzten Option, die es kennt. Es fährt dich runter. Und es kappt zuerst das, was am teuersten ist. Am teuersten ist das Fühlen. Freude, Trauer, Lust, Nähe, all das wird leise abgeklemmt, damit das nackte Grundsystem noch läuft. In der Psychologie gibt es ein Wort dafür, wenn Freude einfach nicht mehr ankommt. Anhedonie. Das ist kein Nichtwollen, das ist ein Nicht-mehr-Können. Und das wirklich Fiese ist der Übergang. Es knallt nicht, es dimmt. So langsam, dass du den Punkt, an dem Farben noch richtig Farben waren, gar nicht mehr erinnerst. Du merkst es an winzigen Dingen. Ein Lied, das dir früher Gänsehaut gemacht hat, läuft und da ist nichts mehr. Nur Töne. Und ein Teil von dir fragt sich, wann das eigentlich passiert ist. Und aus genau diesem Dimmen entsteht die gefährlichste Täuschung von allen. Nämlich die, dass mit dir doch eigentlich alles in Ordnung sei. Denn womit misst du überhaupt, wie es dir geht? Mit deinem Gefühl. Du horchst nach innen und liest ab, alles okay oder eben nicht. Aber genau dieser Innensinn ist das Erste, was im Notfallmodus leiser gedreht wird. Das Messgerät für deinen Zustand ist selbst Teil von dem, was gerade abgeschaltet wird. Es ist, als wolltest du prüfen, ob die Sicherung durchgebrannt ist, indem du die Lampe anknipst, die an genau dieser Sicherung hängt. Du bekommst nie eine ehrliche Antwort. Deshalb sagen ausgerechnet die Erschöpftesten oft am überzeugtesten, dass alles bestens läuft. Nicht, weil sie lügen, sondern weil ihr eigener Innensensor sie belügt. Dass du morgens aufstehst, zur Arbeit gehst und deinen Kram erledigst, ist kein Beweis für genug Substanz. Es heißt nur, dass die Notbeleuchtung noch schwach glimmt. Wenn du dich hier wiedererkennst, dann atme einmal tief durch. Denn jetzt kommt der Teil, der wirklich zählt. Dieser Zustand ist umkehrbar und dein System will sich sogar erholen. Aber der Weg raus ist ein anderer, als du denkst. Die meisten versuchen sich zu erholen, indem sie sich betäuben. Serie an, Feed auf, Kopf aus. Nur ist Ablenkung nicht dasselbe wie Entladung. Und genau hier steckt der entscheidende Denkfehler. Dein Körper trägt einen kompletten Stressbogen in sich, der zu Ende gebracht werden will. Die Forscherinnen Emily und Amelia Nagoski haben das schön beschrieben. Ein Stressmoment ist wie ein Tunnel. Du gehst rein, wenn die Anspannung startet, und du bist erst draußen, wenn dein Körper das Signal bekommt, die Gefahr ist vorbei. Das Problem der modernen Welt ist, dass wir 1000 Tunnel betreten und keinen einzigen zu Ende gehen. Der stressige Anruf ist vorbei, aber dein Körper steht noch mittendrin und wartet auf ein Ende, das nie kommt. Der Auslöser verschwindet, aber die Anspannung im Körper bleibt liegen und sie stapelt sich.
Tunnel über Tunnel, alle offen, alle noch unter Strom. Wie schließt du so einen Tunnel ab? Nicht mit dem Kopf, sondern mit dem Körper. Bewegung ist das älteste Signal für vorbei. Ein zügiger Gang, ein paar Treppen, sich einmal richtig ausschütteln wie ein Hund nach dem Regen. Das klingt fast zu simpel, aber dein Körper versteht diese Sprache seit Urzeiten. Früher folgte auf Stress fast immer Bewegung. Weglaufen, kämpfen, handeln. Heute sitzen wir den Stress einfach aus und er findet keinen Ausgang. Oder das Allereinfachste, dein Atem. Ein langes Ausatmen, deutlich länger als das Einatmen, drückt eine körpereigene Bremse, die deinem System klar sagt, du darfst jetzt herunterfahren. Probier es ruhig gleich mit. 4 Sekunden ein, 6 oder 8 Sekunden langsam wieder aus. Ein paar Runden davon und dein Puls fängt spürbar an zu sinken. Das ist keine Esoterik, das ist Nervenbiologie. Und es gibt noch einen Hebel, den kaum jemand auf dem Schirm hat. Andere Menschen. Nicht irgendwelche, sondern die sicheren. Ein Mensch, bei dem du nichts leisten und nichts spielen musst. Dein Nervensystem beruhigt sich am schnellsten an einem anderen ruhigen Nervensystem. Ein ehrliches Gespräch, in dem ausnahmsweise du der bist, der abladen darf, ist keine Schwäche. Das ist reine Biologie. Und pass auf einen Denkfehler auf. Erholung heißt nicht, dich komplett einzuigeln und jeden Menschen zu meiden. Rückzug kann heilen, aber er kann dich auch tiefer hinunterziehen. Der Unterschied ist simpel. Fühlst du dich nach dem Alleinsein ruhiger und ein Stück aufgeladen, war es Erholung. Fühlst du dich danach noch leerer und tauber, war es Flucht. Du musst dein Leben nicht umkrempeln. Fang mit einem einzigen Tunnel pro Tag an, den du wirklich bis zum Ende gehst. Ein bewusster Atemzug, ein kurzer Gang, ein echtes Wort an einen echten Menschen. Und nimm dir eine Last direkt von der Schulter. Du hast dir dieses Umfeld nicht ausgesucht. Wir stecken in einer Welt, die ständige Erreichbarkeit für normal hält und dich Pausen fast rechtfertigen lässt. Dieser Sog ist echt und er ist nicht dein persönliches Versagen. Aber in den kleinen Momenten dazwischen liegt trotzdem jedes Mal eine Wahl und die gehört ganz allein dir. Es bleibt allerdings eine Sache, die selbst der beste Atem und der klügste Feierabend nicht auflösen. Und das ist der Ballast, den du schon viel länger mit dir herumträgst. Denn ein großer Teil dieser Schwere ist gar nicht von heute. Es ist der alte Groll, das nie ausgesprochene Wort, die Kränkung, die du vor Jahren einfach heruntergeschluckt hast. Dieses unsichtbare Gepäck schleppst du in jedes neue Gespräch, in jeden neuen Tag. Und die eigentliche Erleichterung kommt nicht vom Mehr aushalten, sondern vom Loslassen. Es gibt ein paar erstaunlich schlichte Denkfiguren aus Japan, die genau dieses Loslassen zur täglichen Gewohnheit machen. Kein esoterischer Kitsch, sondern klare Haltungen, die dir die Schwere spürbar von den Schultern nehmen. Und genau das schauen wir uns im verlinkten Video an. Wenn dich dieses hier getroffen hat, dann lass dir vom Nächsten zeigen, wie du das alte Gewicht endlich ablegst. Es wartet gleich hier auf dich. Bis dahin, sei gut zu dir.